So. Und, wer hat heute Geburtstag? Jonas! Und, was wünscht er sich? Tag und Kälte für seine Reise. Ach so. Wollt ihr ihm noch ein Lied singen? Ja! Dann? Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Lieber Jonas! Na? Zum Geburtstag! Viel Glück! Das kannst du nicht, ne? Dann wünschen wir dir einen schönen Geburtstag, Jonas. Und jetzt dürft ihr auch nochmal tröten.